Gott ist noch unsere Zuversicht, Sein Schutz, sein Trost, Und Licht beschirbt die Stadt und die Paläste, Sein Flügel hält die Bauern feste. Er lässt uns aller Arten segnen, Der Treue, die den Frieden küsst, Muss für und für Gerechtigkeit begegnen. Wo ist ein solches Volk wie wir, Dem Gott so nah und gnädig ist?